Oh Gott, ich glaube, ich muss mich übergeben. Nein, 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 du hast es im Sack, Prinzessin. Komm schon, komm, stell auf. Baby, Baby, hol dir was zu trinken, einen Ginger Ale, irgendeine Limo, Ginger Ale, sowas in der Art. Ja, gut. Hey, hey, das wird schon werden. Du musst dir vorstellen, du singst unter der Dusche. Ich soll mir vorstellen, ich singe Splitternackt von Murph Griffin? Komm schon, das ist ja keine Hilfe. Denk dir mal drauf. Kopf, Herz, Bauch. Klar? Ja. Du bist meine Prinzessin. Los jetzt, los, komm schon. Komm schon. Du weißt, wie es geht. Hier ist Whitney Houston. When I think home, I think of a place where there's love overflowing. I wish I was home, I wish I was back there, with the things I've been knowing. Es ist so langsam. Nein, das passt schon. Ihr Hautton sieht seltsam aus. Sie ist schlecht beleuchtet. Alles prima, Sissy. Es ist zu langsam, zu langsam, zu langsam. Sissy. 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 Mehr Tempo. Ich stehe noch nicht rein. Mehr Tempo. Sss. Sissy. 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 means this world is going change in space, but I know, I know where I'm going. Woo. I have had my might spun round and around in space, yet I watched it growing. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020